Metal Leute, Serplen hier. Ich hab gehört, ihr macht relatable Content. Ja, heute reden wir darüber, dass ich den gesamten Sommer einfach hasse, aus einem wunderschönen Grund. Ja, Pollen. Deswegen klinge ich über die gesamte Zeit von Sommer bis Herbst in allen Videos irgendwie so, als hätte ich eine fucking Zurnase. Also, weil Pollen ficken mich in mein kleines süßes Arschloch rein, wenn's um irgendwas geht, was, so, ich, ich kann Fenster für drei Minuten aufmachen, boom, meine Nase trieft, meine Augen hier oben so. Ich hab mittlerweile mir so ein fucking Antiallergikum-Spray geholt, so, ja, damit hört das irgendwie über sechs Stunden auf, aber wenn ich dann am nächsten Tag aufwache, um zwölf Uhr, weil Schlafrhythmus, dann, ja, dann hab ich wieder eins, zwei, eins das gleiche Problem, weil ich immer mit offenem Fenster schlafe. Einfach aufwachen mit Zurnase, das ist schon geil, so, es ist allgemein einfach richtig schön, vor allem dieses Pollen, dieses Antiallergikums-Zeug macht halt immer alles weg, es lindert nur die Sachen. Heißt, ich hab immer noch ne Minimal-Zurnase, heißt, meine Augen jucken immer noch minimal am Ende des Tages, es ist so, es ist, es ist einfach richtig angenehm, einfach Pollenallergien zu haben im Sommer. An jeden, der das hört, ich kann's dir nur empfehlen, hol dir einfach fucking Pollenallergien, es ist so geil, es ist so fucking geil. Du entwickelst bestimmt keine fucking Selbstmordgedanken, weil du einfach die ganze Zeit juckende Augen hast und deswegen einfach alle drei Sekunden deine fucking Augen, irgendwie hat er zusammenquetscht als ein scheiß Chinese, so, das ist jetzt überhaupt nicht Abfuck oder so, ich hab bestimmt nicht irgendwie den Drang, mir eine Pistole in den Rachen zu schieben und einfach mal zu gucken, was passiert, wenn ich den lustigen Knopf drücke. Naja, aber da wir das jetzt gesagt haben, ne, vergesst nicht, bleibt toxisch, ne, macht die ganzen Sachen so de-abonnieren, disliken, entbemült die fucking Glocke, shit. Ihr kennt's, ihr kennt das Scheißfurtzehre und jetzt, das war sie so wahnsinnig.